2, gelbe Flagge, Sektor 2. 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind dabei, Barrieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen.